Hallihallo, mein Name ist Ruti. Ich bin mit dem Motorrad in Südamerika unterwegs. In den letzten Videos war ich eher mit dem Motorrad auf dem Schiff in Südamerika unterwegs. Und im letzten Video bin ich von Iquitos ins Dreiländereck gefahren, Kolumbien, Peru, Brasilien. Es war eine etwas chaotische Fahrt, wie ihr vielleicht gesehen habt. Und dort komme ich heute an. Das Problem ist, der peruanische Teil befindet sich auf einer Insel im Amazonas und sowohl Brasilien als auch Kolumbien sind auf dem anderen Ufer. Und ich und meine Lucy müssen da irgendwie rüberkommen. Jetzt sind wir gleich da, knappe Stunde noch. Ich hoffe, man kann mich hören, ist ein bisschen windig, ich gehe mal hier hin. Und das ist witzig, weil die eine Amazonas-Seite ist Kolumbien und die andere Amazonas-Seite ist Peru. Und da, wo wir ankommen, Santa Rosa heißt die Stadt in Peru, ist so eine Insel. Da legt das Boot wohl an. Dann muss ich es organisieren, das Motorrad runterzubekommen. Dann zum Passstempel. Dann muss ich noch das fürs Motorrad natürlich ausstempeln. Und dann ein Boot nehmen über den Amazonas, rüber Brasilien oder Kolumbien. Das ist ein Dreiländereck. Also das heißt dann Letizia ist die Stadt in Kolumbien und Tabatinga die Stadt in Brasilien. Und da muss ich dann wieder einchecken, Stempel holen, auch für beides wieder. Das einzige Ding ist, meine Versicherung fürs Motorrad ist vor 6 Tagen ausgelaufen. Ist mir jetzt hier aufgefallen. Normalerweise wollen Sie es nie sehen. Deswegen mal gucken, was passiert. Die Sache mit dem Schiff. Ich habe gehört, dass die Boote über den Amazonas relativ klein sind. So, die fahren jetzt, die Backpacker fahren jetzt zur Migration, weil es ist ein kleiner Kanal. Und ich soll hier warten. Ich weiß auch noch nicht, der kommt dann zurück und dann fährt er mit mir auch zur Migration. Das Motor muss dann halt hier bleiben. Es geht nicht anders. Man kann das Motor nicht mitnehmen, weil der Kanal kaum Wasser hat. Und es war schon hier mega abenteuerlich, das hier runter zu bekommen. Ich schwitze wie ein Schwein. Aber ja, ich habe den 20 gegeben. 5 Euro. So, jetzt waren die Leute vom Zoll, die kamen jetzt hierher. 2 Typen. Sehr nett. Der eine war ein bisschen strenger. Der andere war ein junger Typ, der war super nett. Alles okay. Habe ich jetzt, das Bike ist quasi ausgecheckt. Und der Typ, der da steht in den kurzen Hosen, der passt jetzt auf mein Bike auf. Man muss ein bisschen Vertrauen haben. Und der fährt mich jetzt dahin. Zur Migration, weil man kann nicht laufen, weil da ist Wasser. Dann hole ich den Stempel für den Pass und dann muss ich rüber schiffen. Es ist 13:18 Uhr. Scheiße. Also, jetzt haben sie mich dahin gefahren, bin ich gelaufen. Ziemlich weit war, weil ich zu geizig war zu bezahlen. Und dann war die Migration geschlossen, Mittagspause. Das heißt, ich muss jetzt wieder zurückfahren, weil ich kann das Motor ja nicht so alleine darin stehen lassen und in einer halben Stunde wieder rüberfahren. Super nervig. Also haben wir dann erst die Operation Motorrad über den Amazonas in Angriff genommen.
So. Ich muss natürlich dabei stehen bleiben. Hardcore Shit. No, tío. Ya. Gracias. Ya, cuídate. Bye. Ciao, bye bye. Thank you, thank you. Gracias, muchas gracias. Hey, thank you, thank you. Thank you very much. Ahí. Amigo, my friend. Sí. So, das wäre geschafft. Einer bleibt jetzt hier, passt auf das Moped auf. Ich habe sie da gesagt, ich soll es noch abschließen und Lenkradschloss reinmachen. Wir sind hier jetzt in Brasilien, deswegen. Und jetzt fahren wir wieder rüber, weil die haben gesagt, zweimal stoppen ist halt zu riskant, zu viele Wellen und so weiter. Deswegen fahren wir jetzt zur Migration und ich versuche ein zweites Mal den Stempel zu bekommen. Ich hoffe, sie sind vom Mittagspause zurück. Wirklich nette Jungs. Ja, und die machen es jetzt für 60. Ja, wenn ich ihnen dann 80 gebe, dann habe ich ihnen noch 20 Trinker gegeben. Das wäre eigentlich tipptopp. Oh, so, alles aufgeladen, einigermaßen. Jetzt ist es immer noch nicht vorbei. Was haben wir jetzt? 16 Uhr. Ich bin schon 4 Stunden hier. Aber die Prozedur ist noch nicht abgeschlossen, denn ich muss zur Polizei. Ich habe natürlich kein Internet in Brasilien. Wo ist die Polizei hier? Da. Also geradeaus. Zweite rechts erstmal. Und dann die zweite links. Zweite rechts, zweite links. Probiere ich das mal. Ohne Kratzer geht es natürlich nicht vonstatten. Boah. Als ich im Matschlage im Wasser war, bis zum Ständer, hat es dann irgendwie den Ständer vermatscht, den Schalter am Ständer, dann habe ich ging die Kiste nicht mehr an, kurz.
So, was habe ich gesagt? Zweite rechts, zweite links. Hier? Nee. So witzig, schwer zu sagen, was zweite rechts, zweite links ist. Das ist auch was bei... Oh, okay. Der nächste rechts wäre gut. Da vorne. Eieiei. Das habe ich jetzt über iOverlander gemacht, den Punkt gefunden, wo die Polizei ist. Da kannst du auch offline, dann drückst du beim Karte anzeigen. Dann zeigt er dir es auch offline ein, wenn du es vorher nicht rausgesucht hast, so wie ich natürlich. Jetzt muss ich natürlich erstmal den persönlichen Stempel haben und dann das Motorrad. Das ist es doch. Sieht so aus. ¿Es ese policía? ¿Policía federal? Sí. Ist Cerrado? Die sprechen hier natürlich auch kein Spanisch, das kommt noch dazu. Okay, ich habe jetzt hier geklingelt, falsch, und da geklingelt, auch falsch. Die haben gesagt, weiter vorne jetzt. Aha, da vielleicht. Ist halt bei Google stimmt das alles auch immer nicht so richtig. Klinik. Wo könnte jetzt Polizia Federal sein? Was haben wir hier? Cinema irgendwas? Advokat. Fucking shit. Ah, da steht's, da drüben. Aha. Vor der Polizei. Mal sehen, ob da wenn da mein Moped geklaut wird, dann ist es eine Geschichte, würde ich sagen. Ich fahre aber direkt davor. Mega gut. Es hat 1 Minute gedauert und ich wollte hier das nochmal zeigen. Peru, Brasilien, Kolumbien. 3-Ländereck. Jetzt muss ich noch zur Aduana. Das ist hier die nächste links. Auch wieder bei Overlander rausgeguckt. Ist auch wieder grob stimmen dann. Hier. Komme ich nicht rein. Hospital. Das heißt, glaube ich, Receita Federal. Oh, jetzt bin ich aber auch durch. 20 vor 6. Das hat jetzt gedauert. Irgendwie als ich nach Bolivien zurückgekehrt bin, da hätte ich irgendein Papier noch von haben müssen. Hatte ich natürlich nicht. Ich weiß nicht, ob es deswegen länger gedauert hat, aber ich habe jetzt meine 3 Monate bekommen. Dort war es dann auch so, dass nicht der Polizist die Einreise gemacht hat, sondern er gesagt hat, ey, setz dich hier an den Computer, tippst das alles selber ein und sagst mir, wenn du fertig bist. Das Ding war, es war alles natürlich auf Portugiesisch. Hatte ein bisschen gedauert, aber schlussendlich habe ich es hinbekommen. Ja, jetzt ist es erledigt und ja, der Unterschied zwischen Backpacken und Motorradreisen, oft ist es viel geiler, Motorradreisen und freier und so, aber beim Grenzüberqueren, die anderen waren sage ich mal, um 1 hier drüben und fertig. Und ich bin um 6, also ja, das ist der Unterschied. Ich meine, man muss auch sagen, die Grenze hier ist besonders kompliziert, ja, mit dem Boot und so. Ja. Und jetzt ist es natürlich so, dass ich keine Unterkunft habe. So wie ich es verstanden habe, kann ich aber auch einfach rüber fahren jetzt nach Kolumbien. In dieser Stadt gibt es keine Grenze wohl. Also es gibt eine Grenze, aber man kann hier frei hin und her fahren.
Ich probiere das jetzt mal. Bei Letizia, da gibt es irgendwie, ich hatte vorher schon mal bei Booking geguckt, hier gibt es irgendwie 2 Hotels und in Letizia gibt es irgendwie 20. Ich glaube, die meisten, der touristische Ort ist halt Letizia hier und nicht Tabatinga oder so nennen die das. Nicht Tabatinga wird es geschrieben, aber ich glaube, die sagen Tabatinga oder so. So hat zumindest der Typ das ausgesprochen, grob. Diese Straße hier führt auf jeden Fall zur Grenze. Und gucke ich mal, was passiert. So, Letizia in Tabatinga, Ciudades Hermanas, Geschwisterstädte. Jetzt bin ich in Kolumbien. Natürlich keine Ahnung, wo ich hin muss. Aber neuen Länderpunkt für mich und für die Lucy gesammelt. Yamaha. Aha, aha. Halt gleich mal an und schau mal, wo die Innenstadt ist. Dann setze ich mich in einen Café, trinke irgendwas und guck mal, ob ich den hier Wi-Fi benutzen kann vielleicht. Weil ich hole mir jetzt ja nicht noch eine kolumbianische SIM-Karte. Wahrscheinlich geht hier die brasilianische auch, aber peruanisch geht zum Beispiel nicht. Habe ich geguckt. Meine ist auch abgelaufen. Gestern. So, Amazonas Bar. Hier wird jetzt was getrunken. Barbusige Frau. Hier bin ich richtig. Ja, ich hoffe, die haben Internet. Sonst kann ich leider nichts trinken. So, es ist bereits der nächste Tag und ich bin in meinem Apartment. Das heißt Schlafzimmer, Küche, Bad, alles vorhanden für 10 Euro am Tag auf der kolumbianischen Seite Letizia. Ja, für die 10 Euro sind auch noch, wie man hier sieht, Wäsche, Waschmaschine, gratis dabei, sogar mit Waschmittel und Kaffee gibt's hier. Hatte ich alles noch gar nicht, richtigen Kaffee. Und Waschmaschine, da muss man auch mal sehen, dass man dann, ich hätte jetzt auch für 7 Euro wohnen können, aber dann hätte ich halt Wäsche waschen lassen müssen. Auf dem Schiff war es halt schon ziemlich dreckig. Es ist schon schön, wenn man das alles mal waschen kann. Auch das Geschirr, das mit dem Flusswasser gewaschen wird. Frühstück kann ich natürlich hier auch machen. Ich könnte auch kochen und so weiter. Das ist halt alles cool. Ja, ansonsten ist es hier am Stadtrand von Letizia auf der kolumbianischen Seite. Und da unten steht die Lucy. Ich muss jetzt mal schauen, dass ich zum Hafen fahre, rüber nach Brasilien. Und gucken, wann das Frachtschiff nach Manaus geht, wie das abläuft, was es kostet, wie das mit der Lucy ist, beladen. Ihr habt ja im letzten Video gesehen. Ziemlich abenteuerlich kann es sein. Ich habe mir sagen lassen, Brasilien ist deutlich besser infrastrukturell organisiert und sauberer und was weiß ich. Ich bin mal gespannt. Dann, was brauche ich noch? SIM-Karte fürs Telefon. Muss ich auch auf die brasilianische Seite, weil es bringt mir ja nichts, wenn ich... Von Kolumbien kann man hier nicht weiter. Also das ist hier, kannst du nur fliegen nach Bogota. Ist die Hauptstadt von Kolumbien. Man kann von hier nur mit dem Schiff nach Peru fahren, woher ich komme, oder eben Brasilien. Und ja, SIM-Karte ist heute angesagt. Frachtschiff suchen. Und irgendwas drittes noch. Ach so, Geld. Natürlich habe ich jetzt 3 Währungen. Einmal peruanische Soles. Das ist im Dreiländereck natürlich immer schwierig. Also peruanische Soles habe ich noch im Rest. Brasilianische Reales habe ich ein bisschen was. Und kolumbianische Peso habe ich auch ein bisschen was. Aber ich muss hier die Unterkunft für den kolumbianischen Peso bezahlen. Gestern bin ich hier bei allen Banken gewesen. Die wollen alle irgendwie mindestens 4 Euro pro Abhebung. Und bisher hatte ich es immer geschafft, eigentlich irgendwo umsonst abzuheben. Oder fast immer. Das wird mir hier wahrscheinlich nicht gelingen. Ich habe jetzt überlegt, ob ich nach Brasilien rüberfahre, versuche da abzuheben. Und dann ein bisschen was zu wechseln. Aber ich habe noch keine Wechselstube gesehen. Es ist hier jetzt auch nicht so... Letizia ist ein bisschen touristisch. Ich habe hier Gringos gesehen.
Aber ja, mal schauen, wie das läuft. Auf jeden Fall, die Geldsache muss ich auch noch lösen. In den Restaurants kann man meistens mit Karte bezahlen, allerdings das Internet ist hier so schwach, dass es manchmal ausfällt und so. Auch wenn man an den Automaten, Geldautomaten ist, dann dauert es eine Minute oder so, bis er das sich online verbunden hat. Also ist sehr schwach bis nicht vorhanden, das Internet. Es ist brutal heiß. Also hier ist es wirklich, Pucallpa war heiß. Ich fand da auch Tingo Maria war sehr heiß, fast noch heißer. Dann hatte ich eben das schlechte Wetter in Iquitos und jetzt hier ist es, also es ist jetzt auch nicht so überragendes Wetter, aber es ist so schwül, es ist hier wirklich, und hier ist man jetzt, habe ich es im Internet ein bisschen nachgelesen, hier ist man wirklich jetzt im tiefsten Amazonas schon, was ziemlich cool ist. Auch ich habe das gesehen, in der Stadt ist es so, hat man das Gefühl, wenn die Leute hier, die Menschen, dass die Stadt verlassen würde in 3 Wochen, hätte der Dschungel das wieder übernommen. Das sind halt so riesige Ameisen, die irgendwelche Sachen über die Straße tragen und so. Und die Bäume sind richtige Urwaldbäume, die da stehen in der Stadt. Also ist schon sehr, sehr cool. Die dritte Frachtschifffahrt soll dann auch die letzte sein auf dem Amazonas. Darum geht es dann im nächsten Video. Schauen wir uns mal an, wie sich die brasilianische Seite von der peruanischen unterscheidet. Ich wünsche euch ein schönes Weihnachtsfest. Der Weihnachtssale von Insta360 läuft noch. Genauso könnt ihr noch meinen Rutis Reisen Kalender für 2025 bestellen. Die Links sind in der Videobeschreibung. Und ich bedanke mich noch für die Unterstützung bei Anke, Peter, Susanne und Ralf. Vielen, vielen Dank. Frohe Weihnachten und bis zum nächsten Mal. Tschüss.